Ja, klasse, gut, dass ich rechts war. Kommt Baum rein, ich mir, haha, läuft dann vorbei, ich mir, ja. Ich dachte, ich war mir grad ziemlich sicher einfach, dass es Baum ist, weil er halt immer so still war in den Diskussionen. Dachte ich mir, ich habe nicht damit mit Baum, aber gut, Lukas ist dabei. Aber ich war doch voll explizit in dem, was ich immer gemacht habe, oder? Und so, ungefähr auf Medbay dachte ich mir dann auf der Höhe oder im Reaktor, was, wenn sie es beide sind? Egal. Ich hatte leider noch einen Cooldown, sonst hätte ich dich halt vorher weggegrätscht. Ich bin auch super dankbar, dass so Sachen passieren, wie dass Nils die Kamera verwechselt und Shooty ankackt. Nils, dann so, das war voll das Zeit, Nils abzustechen und dann so, okay, jetzt werfen wir Shooty in den Weltraum und so, ja, okay, Schneeball und so. Selber schuld. Kamera, also es ist besser, öfter der Zahl von Kamera einfach zu sagen, wo sie gerade ist, weil bei der Kamera an sich kann man ja auch immer sehen, an welchem Ort sie gerade hinläuft, da können alle Leute viel mehr mit anfangen. Nils muss noch rechts unten den Knopf drücken, zurück zum Spiel oder sowas. Hallo, da ist er wieder. Ansonsten ja, es war einfach perfekt, weil ihr so, ja, und ich auf jeden Fall zuerst in die Kamera und dann habt ihr euch mit der Kamera mit Shooty total über den Haufen geworfen. Es war einfach perfekt für uns. Wenn sie nochmal so versuchen wollen. Mit so vielen Leuten ist echt viel chaotischer, die Diskussion. Ja. Es ist super schwer, dem zu folgen. Ja, klar. Warum, wir sind 2 und 2. Poster-Teams. Gelb und Weiß stehen direkt über der Leiche. Wer? Wo liegt dann die Leiche? Wo war die Leiche? Wir waren doch alle gerade auf einem Stapel. Ja, warte, ich öffne gerade kurz die Seite. Das muss dann bei O2 gewesen sein, oder? Da waren doch gerade alle. Ja, genau. Sabotage, Oxygen Depletion. Da steht kein Raumname dran. Das O2 heißt der Raum. O2, okay. Dann O2. Wer steht denn da auf dem Haufen? Lukas und Lisa. Dass die beiden nichts dazu äußern. Also ich bin halt gerade in dieser Blätteraufgabe, ich sehe halt nicht. Tatsächlich habe ich, glaube ich, aus Versehen den Report-Button gedrückt. Ich wollte eigentlich den Task machen. Nee, Lisa hat reported. Ich dachte, ich wär's. Okay, wer bist du nochmal? Du bist Tim, oder? Zeiki alias Tim, ja. Ich bin aber gerade erst in den Raum reingekommen. Ich bin vorher dem Nils gefolgt, der kann das, glaube ich, ziemlich bestätigen. Wir sind vom Medbay rübergekommen. Ja. Das heißt, also der kann es auch nicht gewesen sein. Also ich bin bis zum Report in der Aufgabe drin gewesen. Ich habe tatsächlich die Leiche nicht gesehen. Kann ich mal kurz? Wo ist die Leiche? Baum und Lisa. Bei O2. Also ich bin in O2 und ich scheine aus Versehen Report gedrückt zu haben. Lukas und Lisa stehen auf der Leiche. Ja, Lisa ist mit Baum dahin gelaufen, glaube ich. Weil Lisa und Baum waren beide in Admin. Mit Fred und mir und Shooty. Wir waren zu fünft in Admin gestanden, als der Alarm losging. Genau, wichtig. Shooty und ich haben den Alarm unten angegangen und die anderen drei sind raus. Ich nehme an, dass die drei zu dritt da hochgelaufen sind. Fred, hast du irgendwas gesehen? Nee, also wir sind da hochgelaufen, da waren dann auch alle. Da schon drei dran und dann bin ich wieder, genau, dann, ja, bei Emma war es im Prinzip, als wir angekommen sind, war er schon wieder aus. Aber wenn die zu dritt hochgegangen sind, dann decken die sich ja gegenseitig. Und Taiki, was hast denn du gemacht? Du beschuldigst jetzt, oder? Aus der Med-Bar gekommen, bin einmal rübergelaufen durch die Cafeteria, bin an der Navigation, an den Weapons vorbei, bin dann da runter. Nils ist, glaube ich, nach rechts gegangen, weil er zu spät kam, zum O2 zu reparieren mit mir. Und ja, ich bin im O2-Raum, an dem ich gerade vorbeilief, lag eine Leiche direkt unter Lisa und Lukas. Aber also du, einer der beiden muss es sein. Moment, du gingst alleine in den O2-Room. Nein, ich war auch kurz im O2. Fast alle. Ich bin die ganze Zeit hinter Nils hergelaufen. Mhm, okay. Ja. Also ich war wirklich in der Aufgabe, ich habe die Leiche nicht gesehen. Aber wann ist denn die Leiche aufgetaucht? Weil wir sind ja reingekommen, kurz nachdem der Alarm aus war. Ich würde sagen, wir schmeißen einfach beide raus. Jetzt also, erstmal Lisa und dann der muss gerade vor 5 Sekunden gefallen sein. Und danach den Lukas, falls der sich irgendwie verdächtig Den macht. Switch Ich folge könnte dem man jetzt. machen, Ja. das wäre eine Taktik. Falsch ja. rumgedrückt. Also ich habe nichts gesehen, ich weiß nicht. Wo liegt Fred? Ich habe im Storage auf den Button gedrückt, ohne ihn zu sehen, weil es dunkel war. Lukas ist am Anfang nach rechts gelaufen und dann ist er ganz schön schnell verschwunden. Weil ich bei O2 den ersten Code eingegeben habe und dann Und zum danach? zweiten laufen wollte. Dann war ich oben in Storage bei den Kabeln und bin jetzt Ja, okay. gerade in Electrical. Nach oben bin ich tatsächlich nicht gelaufen, kann ich also weder bestätigen noch widersprechen. Also ich war just in dem Moment, wo es fertig war, am Licht anmachen. Also ich habe Barry vorne im Cockpit gesehen und bin dann durch die Cafeteria gelaufen. Mhm. Aber der obere, ich weiß nicht, ob der obere Lichtbutton irgendwie hat gar nicht geleuchtet, bin da in die falsche Richtung also unterwegs gewesen. Aber ich hab Taiki gesehen, wie er in den Storage reingelaufen kam. Wo ist Da war Licht noch Elmar? an. oder wie? Einmal kurz, als Licht ausging, wen hatte ich da vorhin nochmal mit im Cockpit? Ich habe irgendwie, war das orange? Barry? Ich Ja? war das. Ich kann Barry praktisch fast sicher clearen. Der hat sich extrem nicht imposter verhalten. Der stand Genau. lange im Cockpit rum. Erst am Ja. Quest, dann ist er zu dem Downloading gegangen, dann bin ich raus und dachte ich, jetzt warte ich ein bisschen vorm Cockpit und dann gucke ich wieder rein und wenn es leer ist, ist er gewendet. Und dann ging's Licht aus. Ja, und hab mich Barry dann und gestellt. Elmar habe ich am Cockpit auch Dann kam getroffen. er zu Fuß wieder rausgelaufen und ist sofort an mir umgedreht und hängen geblieben wie so ein Blinder. Also der hat sich extrem blind verhalten. Den Da einzigen, kann den ich ein paar Mal gesehen habe, ist leider Fred. Also ich kann niemanden clearen und war ziemlich allein unterwegs, nachdem ich den ersten O2-Code eingegeben habe. Ich kann nur sagen, ich habe Taiki gesehen, aber es kann ein Self-Report sein, aber ich weiß nicht, vielleicht ist er wirklich einfach so durch, wie es gesagt hat. Aber ist das der Einzige, der außer mir gerade in der Nähe von Storage unterwegs ist? Ja gut, Dann was ich bin heißt ja denn in nee, ich Electrical. bin von oben runtergelaufen, um die Lights zu fixen. Ich habe dich gesehen von oben runter, ob du die Light gefixt hast oder einen Nee, die Kill sind noch gemacht nicht hast, gefixt. weiß ich Nee, nicht. da stand ich noch. Die sind noch nicht gefixt. Ich sage einfach meine Beobachtung, es kann alles sein. Nils, du irgendwen im Verdacht? Nee, ich kann nur Leute ausschließen, die es nicht gewesen sein können. Welche kannst du denn ausschließen? Ja, Elmar und Barry, die habe ich auf jeden Fall vorne gesehen und da war, glaube ich, keine Zeit. Davor war mit uns Baum, glaube ich, da. Oder wer war der Vierte? Also vom Bewegungsmuster her kann es eigentlich nur ich oder Taiki sein. Wir haben 10 Sekunden. Ja, oder Chuti, der hat auch Unsere erste Idee von der Runde gerade eben, oder nicht? Ihr wolltet? Hm. Wenn ihr beide aufeinander gestanden habt und beide die Bösen wart, ne? Das wäre lustig. Okay, aber scheinbar noch nicht. Okay. Wer war gerade? Nils und Elmar waren, glaube ich, mit mir gerade Admin, das heißt, es muss Chuti sein. Ich würde Chuti rauswerfen. Ja, also wenn Tim und Elmar unterwegs waren, dann kann es nur Chuti gewesen sein. Ja. Falls ihr euch nicht aus den Augen gelassen habt, nach Admin. Nee, wir sind beide zusammen rübergelaufen. Also wir hatten noch 3 Sekunden Zeit. Ich wollte den Report machen, hab stattdessen dieses Eingeben da. Ja, ich wusste, dass wir es nicht mehr eingeben können. Ich habe nur noch auf Report gehofft, dass da eine Leiche liegt und lag glücklicherweise eine Leiche. Also ich war auch ganz am Anfang nicht mit in Electrical. Wie kann man dreimal in Folge der Böse sein, Chuti? Erzähl uns mehr davon. Ah, ich hätte das nicht machen sollen, das war zu obvious. Aber es hätte fast geklappt. Wer von euch beiden war es? Lukas oder Lisa? Ich weiß es nicht. Hey, sorry, nee, ich bin Depp, ich hätte wenigstens noch den Alarm ausschalten müssen. Hey, Schuti, sorry, ich habe mich tatsächlich verklickt. Ich wollte eigentlich auf die Sabotage-Map gucken und habe auf den Kill-Button gedrückt. Ich wollte gerade sagen, das war schon keine Absicht, oder? Verdammt, so überrascht. Es ist immer, also wenn ich immer auf einmal sterbe und völlig überrascht bin, war es meistens Lisa, weil ich mir so denke, was ist jetzt passiert? Ich stand irgendwie 3, 4 Leute um mich rum, vor allem war ich tot. Ich habe mich tatsächlich voll erschreckt, weil dieses Geräusch kam und ich mir dachte, hey, das ist doch das falsche Geräusch für die Map und dann auf einmal, fuck, okay, report. Ich habe auch oben noch im Chat geschrieben, als ich tot war, nachdem du ejected wurdest, ob der Kill Absicht war. Es war halt so, hä, was, warum? Ist Lukas wir stehen so nah beieinander, ich sehe nicht alle. Sind wir vollständig? Ja. Kauft man ein Stück aus. 9 von 10. Ja. Nein, ich habe meine Farbe nicht. Oh. Baum ist auch blau. Alles verwirrend. Egal, solange ich grün bin, ist es okay. Übrigens, Entschuldigung, Lukas, dass ich dich dann rausgevotet habe. Ich wusste halt nee, nicht, alles gut. Also es war ja... deine Argumentation folgen war es, das Richtige zu machen. Jetzt alle andere Farben. Schrecklich, oder? Nils, erzähl mal, welche Tasks du bisher gemacht hast. Ich? Keine Ahnung, ich suche noch teilweise im Raumschiff nach Dingen. Ach scheiße! Mit Anfängern ist das schwierig! Okay, vergesst den Emergency. Ja, aber noch... Also er ist wild durch die Gegend gelaufen, hat sich vor Sachen gestellt, ist weggelaufen. Moment, aber Asteroiden-Ding wollte ich nicht nochmal machen. Also auf jeden Fall ist mir TK aufgefallen, er ist allen hinterhergerannt und hat nur beobachtet. Das war sehr auffällig. Du hast auch nichts gemacht. 4 Spielen. Das weiß ich nicht. Ich habe dich jetzt das erste Mal dabei realisiert. Ich habe dich auch sonst auf den Maps so gut wie nie gesehen. Das liegt daran, dass ich immer irgendwelchen Leuten hinterherlaufe. Also Lisa und Baum meine ich clearen zu können, weil wenn einer von denen der Imposter gewesen wäre, hätten wir gerade an O2 verloren. So. Ich würde an der Stelle noch einwerfen, dass ich ein gutes Wort für Chuti einlegen kann. Juhu. Weil wir waren zu zweit in Navigation, es waren noch einzelne Leute kurz dabei, sind dann gegangen, dann haben wir beide eine Weile rumgeeiert und so Quests gemacht und dann habe ich noch einen gemacht, wo ich nichts sehen konnte und dachte jetzt, Hail Mary, vielleicht bin ich gleich tot und dann ist Tuti einfach gegangen gewesen danach. Er hätte mich da einfach halt hinlegen können und hätte nie jemand gefunden. Wir skippen gerade alle oder voten wir gerade für irgendwen? Also ich hab noch was Schlechtes über Nils zu berichten. Oh, gut. Als der O2-Alarm losgegangen ist, bin ich durch die Cafeteria gegangen, nach unten zu Admin. Und Nils ist mir, glaube ich, entgegengekommen. Auf jeden Fall ist er Richtung Reactor gelaufen. Also das war schon ein bisschen so ein Notfall diese Runde. Ich war nur vorne unterwegs. Eigentlich habe ich nur auf den Knopf gedrückt, um mitzuteilen, dass ich jetzt Nils folge, und wenn ich sterbe, muss Nils eine gute Ausrede haben, warum ich tot bin und er neben mir stand. Also halten wir fest, zwei Leute behaupten, Nils bewegt sich komisch. Ja, ich sage ja, dass ich ihm jetzt folge. In Ordnung, sondern nicht keine Info. Aber wie oft hat Nils jetzt diese Karte gespielt, um noch den Noob-Bonus zu spielen? Kriegt er noch den Anfänger-Bonus oder nicht? Ich glaube nicht, oder? Also ich finde, im Zweifelsfall kann er, wenn er tot ist, ja immer noch Task machen. Also, und sich das angucken. Also, das ist mies. Wir können ich wollte eigentlich nur sagen, dass ich ihm folge. Ich hab geskippt. Ich wollte nur erwähnt haben, dass, der Value Vote. dass wir das nicht zählen lassen müssen. Ja, aber zu oft können wir das nicht tun. Ja. Wir können die alle als Geisterquests machen. Yay! Yay! Wo liegt der Observer? Auf dem Weg zu zwischen Weapons. Cafeteria und Weapons auf dem Gang. Okay. Oder kurz vorm Gang, also eigentlich noch so am Rand von Cafeteria. Also und seine Ansage war doch, glaube ich, dass es sich an Nils dranhängt und dass Nils jetzt eine gute Ausrede braucht, oder? Lass mal hören. Sie haben das Wort. Nee, er war nicht die ganze Zeit bei mir. Zwischendurch hat er sich von mir entfernt. Warum sollte er das tun, wenn er ansagt, dass er dich auf Schritt und Tritt verfolgen will? Ja, er hatte gesagt, er wollte ihn verfolgen. Also fangt ihr jetzt schon an, euch gegenseitig zu verteidigen? Nein, seine Aussage vorhin war nur anders und du spinnst gerade was zusammen, was in dem Voting davor nicht so gesagt wurde. Mhm. Es ist halt die Frage, ob wir bei 8 Leuten einfach sagen, okay, dann geht jetzt halt Nils hops, oder ob wir sagen, ey, wir haben alle noch genug Zeit und Crewmitglieder, dass wir ein Skip-Vote machen. Gerade bei 8 Leuten könnten wir halt auch einfach einen Schuss probieren. Ich sehe jetzt gerade keine große Not, weil irgendwie erst einer gestorben ist, aber andererseits... Also ich habe gerade meine letzte Aufgabe tatsächlich beendet, dementsprechend bin ich entspannt. Einmal kurz, wer war jetzt insgesamt links? Ich glaube, Lisa kam zuletzt von der Kamera, oder? Ich kam von der Kamera. Ich habe Schuti und Elmar oben in, irgendwo vorne gesehen. Was ist Kamera? Mhm. Und ich wollte einmal fragen, wer die beiden waren, die davor weggingen. Ich glaube, das war Blau und Lila, also Fred und Baum, oder? Baum und ich wahrscheinlich. Die beiden kamen gerade von Upper Engine und sind an mir vorbeigelaufen, als ich aus Medbay rauskam. Warum, Barry, bist du in Reactor gegangen bei dem O2-Alarm? Wer? Naja, ich bin die ganze Zeit rübergelaufen, weil ich da meine Tasks habe und dann ging es auf einmal, oder ich habe da links meine Tasks und alle sind vor mir in die Richtung vom Alarm gegangen. Ich dachte, ja, ich komme eher als Letzter da an. Und was, wenn jemand getötet wird beim Alarm? Sag's mit X. Naja, ich sag's mal so, ihr seid zu viert. Es gibt zwei maximal, die killen können. Ja, wenn zwei an einem O2 stehen und einer ist der Imposter, dann ist der tot. Also ich würde schon immer zu den Alarmen rennen. Ist die Frage, reicht nur das aus, um ihn rauszuschmeißen? Mir eher nicht. Ich glaube nicht, aber... Will jemand dringend ein Vote? Wir müssen das sofort machen. Dringend nicht, aber ich habe schon beide Augen auf Nils, um mal hier ein Statement zu setzen. Ich laufe ihm nach, weil ich habe alle Aufgaben gelöst. Barry macht Echo. Entschuldigung dafür. Alles gut. Nils steht in Oxygen über der Leiche von, es müsste dann ja Lisa sein. Ja, ich bin ihm gefolgt. Na, du warst zwischendurch weg. In der Zeit also hättest du auch jemanden umbringen können. Die ganze Zeit gefolgt hast du mir nicht. Ja, weil ich bei der Manipulation dann zu Admin gelaufen bin. Aber es war auf jeden Fall der ekste unkoschere Moment. Ich glaube, irgendwann ist Zeit, dass Leute vernichtet werden. Es ist verdächtig, definitiv. Ja, aber er war eindeutig nicht die ganze Zeit bei mir. Ja, okay. Sekunden nachdem Oxygen fertig ist. Also, ja, für mich ist das diesmal klar. Wo genau ist die Leiche gewesen? In Oxygen. Ah, okay. Es war niemand in der Nähe zwischen Admin und Oxygen. Südseite kann ich nicht sagen, reported hat er auf jeden Fall nicht. Okay, ist sonst irgendwem was aufgefallen? Verdächtiges? Ja, dass du schon ein paar Mal Nils angefangen hast zu verteidigen, ohne dass es so richtig viele Gründe gab. Das heißt, es ist der Nächste, den wir in den Augen behalten. Da wirst du nichts merken, das kann ich dir versprechen. Wie weit sind wir denn mit Aufgaben? Ich bin fertig. Ziemlich fertig. Ich habe noch rechts oben ein paar Aufgaben in O2 und Weapons Asteroiden. Ich bin durch. Ich habe, glaube ich, noch zwei bei Electrical. Damit kein unbeabsichtigter Kill passiert. Wer wollte mir gleich hinterherrennen und mich beobachten? Ich meine, habe ich ja irgendjemanden, der in Electrical auf mich aufpasst? Ich renne Barry nach, wenn ich tot bin, ist es klar. Du Barry, ich Baum. Gut, Barry, sehr gut. Shooty fiel mir jetzt auch noch nicht negativ auf, von daher, ich bin mal optimistisch, dass ich es auch überleben werde. Das wäre schon peinlich, wenn das jetzt schief gegangen wäre. Okay, die Leiche haben wir vor Electrical. Ich weiß ziemlich sicher, Judy war es nicht, aber ja, ich habe keinen gesehen, sagen wir Nee, mal so. Moment, Barry, es ist gerade jemand zu uns reingekommen, das war Fred. Und ich Das tippe war auf ich, Fred. ja. Okay, ich bin hatte vom die Reaktor Task offen. hergekommen. Also Barry ist safe, ich habe ihn die ganze Zeit beobachtet. Baum und ich können uns gegenseitig clearen. Also, Fred. Tschüss. Lukas, warte. Moment. Es geht mir jetzt auch ein bisschen schnell. Ich habe auch nichts weiter gesagt. Ich habe nur gesagt, Baum Doch, und ich können also uns ich möchte noch was sagen. Barry und ich waren in Electrical und Fred ist von unten hochgekommen und die Leiche liegt vor Electrical. Ich habe keine vor Electrical gesehen. Ja, das glaube ich dir. Ja, wir haben da aber gerade eine gesehen vom Weg von Also, Electrical. ich meine, wer zu Storage. sonst? Baum, Lukas können sich gegenseitig ausschließen, Barry und ich auch. Du kannst es nur sein. Wir können auch definitiv sagen, wir haben uns in Storage gerade getroffen. Ich habe extra geguckt, wo du bleibst, bin zurückgegangen, habe dich abgeholt, wir haben Licht wieder angemacht, sind anschließend oben bei mir die Task gegangen. Vom Sichtbereich konntest du unten noch den Eingang wahrscheinlich dabei sehen. Dann war bei uns die Tür zu, wir sind rausgegangen und anschließend lag da auf einmal eine Leiche. Wenn du sagst, Fritz ist da lang gegangen, ich weiß, du kannst es nicht gewesen sein, weil ich dich sehen konnte, noch am Rand des Bildschirms. Von daher, ich halte es gerade für ziemlich safe, dass deine Aussage dann stimmen muss. Genau, wir sind ja auch durchgegangen, genau dort zuvor und da war noch Mal keine ganz Leiche. kurz, also wenn sich Shuti und Barry sehr sicher sind, Baum und Absolut. ich uns sehr sicher sind, dass wir uns gegenseitig clearen können und Fred ist jetzt kein Imposter, dann haben die Imposter gewonnen. Das ist in dem, wobei wir können. Warum? Wir Weil haben wir Nils dann- gekickt, vorhin habt ihr doch behauptet, Nils sei der Imposter. Wenn Wenn, Imposter tot ist und Fred jetzt als Crewmitglied rausgeschmissen wird, können die restlichen zwei Crewmitglieder kein Wort mehr gewinnen. Ich gehe davon aus, dass wir mit Nils getroffen haben. Ja, Das würde mich echt überraschen, wenn es nicht so war. Fred, kannst du mal ganz kurz sagen, was ist in der Verteidigung? Also die Leiche liegt direkt vor Electrical scheinbar. Also ich habe vor Electrical direkt nichts gesehen. Das heißt, das Einzige, was ich mir halt vorstellen kann, ist, dass Judy mal wieder diesen Trick, was er vorhin schon probiert hat, irgendwie probiert, weil ich bin über einen Reaktor gelaufen runter und dann Fred, aber das rein geht, das zu ist doch gar nicht Electrical. möglich. Da hab ich die Barry und ich waren die ganze Zeit zusammen. Du hast, oder irgendjemand hat uns sogar in Electrical eingeschlossen. Das passt nicht, wir kamen nicht raus. Für mich macht es keinen Sinn, nach einem Kill direkt vor Electrical in Electrical reinzugehen, ehrlich gesagt. Ja, wenn's Fred, wenn er kein Imposter ist und wir mit Nils nicht getroffen haben, haben wir jetzt eh verloren. Na. Nee, er war's. Na gut. Easy peasy. Und wenn ich sage, ich folge jemanden, dann folge ich ihm. War nicht so eindeutig. Extra auf den Button geklickt, um mein Leben zu verschonen. Tim, hast du gesagt, du folgst jemand? Ich habe das nicht mitbekommen. Ich hab's schon. Es war vor allem so. Einmal kurz, ich springe eben kurz auf die Toilette, gib mir ein paar Sekunden.